Die Funktionen Zeilen und Spalten Die Funktionen Zeilen und Spalten geben Ihnen an, wie viele Zeilen bzw. Spalten in einem Markierungsbereich enthalten sind. Die Funktionen lauten ist gleich Zeilen, Klammer auf, Zellenbezug, Klammer zu und ist gleich Spalten, Klammer auf, Zellenbezug, Klammer zu. Wenn Sie beispielsweise wissen wollen, wie viele Zeilen in Ihrer Tabelle enthalten sind, schreiben Sie die Formel wie folgt. Wenn Sie wissen wollen, wie viele Spalten in Ihrer Tabelle enthalten sind, schreiben Sie die Formel so. Die Funktionen Zeilen